Bin im Low-Level jetzt leichter durch den stark erhöhten Level-Cap? Nee. Da hat sich nichts geändert aktuell. Im Low-Level haben die gar nichts gemacht mit dem Update. Noch nicht. Es kann sein, dass wenn sich die Leute laufend beschweren, dann kann es sein, dass sie es anpassen. Also sie haben es in der Vergangenheit schon ein paar Mal angepasst. In manchen Levelbereichen, wie viel XP man bekommt. Aber ich denke schon, dass sich die Leute dafür aktiv laufend beschweren müssten. Einfach so machen die das nicht. Also ich denke, der Levelbereich 120 bis 160 ist nicht wirklich Low-Level. Also ich denke, der Levelbereich 1 bis 30 und 120 bis 160. Da könnten sie die Base-XP, die man bekommt, mal um 30% erhöhen, denke ich. Das würde insgesamt dafür sorgen, dass du für diesen Level, für 1 bis 160 wahrscheinlich 50 Stunden weniger grinden müsstest oder so. Das wäre schon massiv. Weil das dazwischen 70 bis 117 haben sie schon mal angepasst. Also da werden sie auf jeden Fall nichts machen, weil das haben sie erst gemacht. Letztes Jahr. Also müssten sie logischerweise dann diesmal andere Levelbereiche, wenn überhaupt, anpassen. Und der Grind auf Level 15 ist schon ziemlich brutal als blutiger Anfänger. Und Astria beschweren sich auch einige Leute, dass sie, oder das heißt beschweren, aber haben schon einige Leute festgestellt, dass man da langsamer levelt als im Endgame, also in Kailun zum Beispiel. Und das sollte natürlich irgendwie auch nicht wirklich so sein. Also, beziehungsweise kommt es ja auch immer aufs Equipment an und so. Aber man könnte es auf jeden Fall mal ein bisschen pushen. Das heißt ja nicht immer, dass alles direkt keinen Sinn ergibt. Ich meine, man muss auch immer halt einfach im Auge behalten, dass die Sachen halt nicht zeitgleich released wurden. Das verstehen halt manche Leute nicht. Wenn die Sachen halt nicht zeitgleich released wurden, dann macht es jetzt auf den ersten Blick weniger Sinn, als wenn man weiß, okay, das kam nach und deswegen sind die Dinge so, wie sie sind. Ich finde, wenn man das weiß, dann kann man es auf jeden Fall besser nachvollziehen. Heißt ja aber nicht, dass man dann niemals was dran ändern kann. Und ich denke, vor allem die XP in Astria ist ziemlich bad. Und Coral Island, zumindest zum Ende hin, ist auch ziemlich schlecht. Na gut, zum Ende hin bei Coral Island, also so ab 150, kann man dann langsam nach Kailun gehen. Und da ist die XP dann auf jeden Fall deutlich besser. Aber nicht jeder ist unbedingt mit 150 schon so stark, dass er nach Kailun gehen kann. Ist ja doch stark abhängig vom Equipment. Und da könnte man auf jeden Fall was machen, ja. Die Levelkurve bei Flive ist wirklich mysteriös. Naja, eigentlich nicht, wenn man weiß, wie die Updates halt released wurden und so. Also mysteriös sind die Entscheidungen, die sie manchmal treffen und warum sie es manchmal anpassen und manchmal nicht. Das ist mysteriös. Aber wenn du alles aktiv mitverfolgt hast, wie die Updates released wurden und so weiter, dann weißt du auch, warum es plötzlich hier und da mal mehr oder mal weniger XP gibt. Als man jetzt vielleicht annehmen würde, wenn man es halt nicht weiß. Also grundsätzlich ergibt das schon Sinn so. Also auch, dass Astria theoretisch schlechtere XP gibt als Coral Island oder Kailun. In gewissen Vergleichen. Aber wie gesagt, deswegen könnte man es ja nach etlichen Jahren, Astria ist jetzt fast 4 Jahre alt, könnte man es natürlich schon mal anpassen. Und verlangt ja keiner, dass es dann doppelt so schnell geht. Es reicht ja, wenn sie es mal um 30% erhöhen. Ich meine, das wäre wie ein Imagine, du hättest ein permanentes 30% XP-Event bei allen Monstern von Level 117 bis 139. Wie gesagt, das spart dir etliche Stunden Grinden, also das macht schon einen massiven Unterschied. Hört sich jetzt vielleicht nicht so massiv an, 30%, aber wenn du dann wirklich hier jeden Tag ein paar Stunden levelst, das wirst du auf jeden Fall krass merken. Selbst 10% würde man merken, aber es wäre natürlich besser, wenn es ein bisschen mehr ist als 10. Je mehr, desto besser. Aber ich denke, mehr als 30 ist dann unrealistisch, weil wenn es dann zu schnell geht, ergibt es dann auch wieder nicht so viel Sinn. Die Leute sehen halt zum Beispiel in einem Livestream,
dass jemand halt auf einem wesentlich höheren Level mehr XP bekommt und das ist natürlich immer so ein bisschen blöd. Teilweise ergibt es schon Sinn, vor allem wenn das Equipment halt nicht das gleiche ist. Ich meine, wenn jemand einfach wesentlich besseres Equipment hat, dann macht er höchstwahrscheinlich auch mehr XP. Mehr besseres Equipment und mehr Power-Ups. Aber das sehen die Leute jetzt so halt auch nicht unbedingt. Immer. Von 1 bis 60 auch sehr komisch, unnötig langsam an manchen Stellen. Wie gesagt, ich wäre auch dafür, dass sie es erhöhen. Das Problem ist, sie haben halt auch nicht gesagt, um wie viel sie es erhöht haben bei diesem 70 bis 117er Levelbereich. Sie haben einfach nur gesagt, sie haben die XP angepasst. Aber kein Mensch weiß, um wie viel. Also vielleicht könnte man es nachgucken. Flywikipedia zu Rate ziehen, vorher, nachher. Aber ist ja eigentlich auch egal, weil vollkommen egal, wie sie es geändert haben. Man hat da eh kein Mitspracherecht.